Na wo ist er denn? Na komm her. Na komm her. Na komm her. Du weißt nicht was dir entgeht. Du weißt nicht was dir entgeht. Na. Und? Schau, er hält meine Finger. Ja fein. Na fein. Zeig dich was du für ein schöner Teufel bist. Hm. Der kleine Gizmo. Der kleine Gizmo. Der kleine Gizmo. Komm her mein Schatz. Komm her mein Schatz. Komm her mein Schatz. Hallo. Fein. Fein. Hein. Komm her da süße. Hm. Gizmo. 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 Ja. Hallo. Ja ist das nicht ein schöner? Ja ist das nicht ein schöner Zwerg? Ah ja. Ich wollte dich berühren. Das geht ja gar nicht. Aber man sieht ja schon ganz brav. Kein beißen. Kein schreien. Die größte Angst ist einmal vorbei. Ja und die Mama liebt dich auch so. Ja. Und deine neue Mama wird dich auch lieben. Hm. Genau. Das ist ein super Platz. Ja. Ja. Das geht ja nicht. Papa angreifen. Heiligtum. So. Weiß ich. Der ist noch nicht ganz. Ganz koscher wo sie da von ihrem bin. Aber er ist schon sehr neugierig. Ja feiner Bub. Na klar. Da drin ist immer gescheit. Da bin ich wieder gefeiert, wenn wir sie verstecken. Haha. Haha. Joa. Haha. So. So.